Guten Morgen. Oh, guten Morgen. Du hast hier übernachtet. Sieht so aus. Aber das wollten wir doch nicht, Annie. Wow, das ist wirklich schräg. Ich will, dass du gehst, aber ich will auch nicht wie das letzte Arschloch klingen. Oh. Komm schon, du solltest lieber schnell gehen. Die Putzfrau kommt gleich. Oh. Ich bin verlobt. Was? Ich wollte fragen, wirst du meine Trauzeugin? Natürlich. Was muss ich da machen? Du planst den Junggesellinnenabschied. Ja. Und die Brautparty und... Oh mein Gott. Los, begrüßen wir die anderen Brautjungfern. Du erinnerst dich sicher noch an meine Cousine Rita. Sie haben gerade ein neues Haus gekauft. Es ist großartig. Das kann ich nicht beurteilen. Ich sehe nur die Küche und die Wäschekammer und die Decke im Schlafzimmer und manchmal auch den Fußboden. Das ist Backup. Und das ist dein Mann? Nein, den Mann kenne ich nicht. Ich bin Single. Oh, Entschuldigung. Das Single-Dasein war so frustrierend. Was? Aber ich komme ganz prima allein zurecht. Oh, Backup. Das ist Dougies Schwester, Megan. Und du bist bestimmt Annies Freund. Nein, wir sind kein Paar. Ich bin froh, dass er Single ist, denn ich werde ihn besteigen wie einen Gipfel. Jetzt werde ich dir Helen vorstellen. Du bist so hübsch. Du bist ja süß. Kommst du direkt von der Arbeit? Ich hätte eine Idee für den Junggesellinnenabschied. Ich dachte an Las Vegas. Strip Club. Disney World. Was hältst du denn von einem Survival-Training? Ich will nur am Nacken eines Fremden schnuppern. Fight Club. Wir würden da hingehen? Nein, wir gehen doch nicht zu einem Fight Club. Okay. Wir kämpfen im Fight Club. Ich würde sagen Vegas. Das wird eine echt coole Hochzeit. Und ich habe ein paar geile Bitches an meiner Seite. Wir stürzen ab! Oh, yeah. Du wirst diesen großen Schritt wagen und ich werde an deiner Seite sein. Lilly, sei vorsichtig! Es tut mir so leid. Komm doch mit mir zu Lillians Hochzeit. Nein. Wow, das ist ein echt schicker... Großer Gott. Megan! Es tut mir leid, ich entschuldige mich dafür. Ich weiß nicht mal, wo das aus meinem Körper rausgekrochen kam.